Vanessa, meine geliebte Tochter. Jetzt wirst du 21 Jahre und ich habe schon einige graue Haare. Du warst und bist für mich immer mein kleiner Stern. Deine Augen sind braun und ich sehe sie immer zu jeder Zeit gern. Dein gutes Aussehen hast du von deiner Mutter. Ich stand damals vor ihr, nicht einmal in guten Futter. Deine langen braunen Haare und dein roter Mund, alles an dir ist gesund. Die jungen Männer schauen dir hinterher, was willst du eigentlich mehr? Du findest auf jeden Fall den richtigen Mann, der dann so einiges kann. Wirst du dann irgendwann Mutter, erziehst du, wenn du willst, deine Kinder nach Martin Luther. Deine Haut ist schön wie Porzellan und so fein wie Seide, achte drauf, meine geliebte Kleine. Die Enkel machen mich dann glücklich, denn von dir lernt sie, meine Tochter, sei tüchtig und glücklich und unwichtig. Gehe immer deinen eigenen Weg und meide andere Wege zu nehmen, denn sonst wirst du vielleicht eine Menge Mist erleben. Von deiner Mutter hast du viel im Charakter und das gute Aussehen, denn sie ist ja sehr schön. Aus diesem Grunde liebe ich dich und hab dich wirklich gern. Du bleibst und bist für immer mein kleiner Stern.